Henker! Er ist aus dem Wagen! Auf ihn! Beeilung! Los, los! Und somit herzlich willkommen bei Need for Speed The Run. Kurzen Augenblick, ich muss an der Elgato wieder ein bissel herumdeichseln und herumschruben, schrüben, schruben. So. Wieder mal ein kleiner Leckerbissen für zwischendurch. Ich kenne das Spiel aus der Review von Alte 4 Games und es soll, oder es gibt Menschen, die sagen, auch der gute Ronny, dass die Switch-Version von dem Spiel besser sein sollte, als wie man so glauben mag. Ich persönlich spiele jetzt die Xbox 360 Version. Uah. Das kommt mir noch immer so laut vor, muss das ein bissel einstellen. Rennerlebnis, Filmerlebnismix. Bitte was? Rennmusik braucht ma net. Zurück. Gameplay. Das lass ma. Need for Speed is jetzt net unbedingt das Spiel, wo ich Dings brauch. Manuelles Getriebe. Zurück. Okay, also da kann ich audiotechnisch net viel einstellen, sieh ich grad. Machen ma Hälfte, Hälfte. Ja. Gut, weiter geht's. Oh! Ich hab's nur ein bissel angetestet und zwar genau, ich zeig dir gleich, zu was für einer Stelle ich das Spiel angetestet habe. Und zwar nämlich genau da, wo das Spiel das erste Mal mit einer Zwischensequenz zeigen will, dass es was super Tolles zu entdecken gibt. Ah! Das ist eine schwerfällige Bixen. Au! Danke, Gummiband-KI. Potsau. Okay, okay. Au, danke. Au. Und zwar nämlich genau bis zu der Stelle hab ich's antestet. Das erste Mal. Boah. Das erste Mal hab ich's net geschafft. Da hat der Zug mit mir, ja, da hat mich der Zug aufgabelt. War herrlich. Na, wie gesagt, ich kenn von dem Spiel nur die Review von Alte 4 Games, das is aber auch schon zigtausend Jahr her, wo ich mir das angeschaut hab. Und jetzt will ich's selber mal probieren. So. Ah, der Metzger. Lecker. Bitte einmal eine Leber zum Mitnehmen. Danke. Der Blick in den Pott. Es heißt, du hättest dir was eingebrockt, Jack. Nichtstun hat noch keinen weitergebracht, oder, Sam? Zumindest keinen aus unserem Block. Aber ich kann dir helfen, die Sache zu regeln. Na, wirklich? Und was tue ich? Was du am besten kannst. Besser als jeder andere. Was, blöd schauen? Komm schon. Ja oder nein? Du kanntest meine Antwort schon, bevor ich hier reinkam. Das Rennen geht von San Francisco nach New York. Nur die besten Fahrer. Gewinnst du, löse ich dein Problem und gebe dir 10 Prozent ab. Wow, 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 wow. 10 Prozent? Es geht um 25 Millionen. Rechne es aus. Nach dir. Natürlich. Und welche Daten werden uns hier nun überspielt? Hiermit bleiben wir in Kontakt. Jetzt brauchst du erstmal ein Auto. Na, wirklich? Autos? Kein Problem. Need for Speed, der Lauf. Ja, an Lauf hab ich aa immer in der Fruh, aber woanders hin, net auf die Rennstrecken. Embarcadero. Na bitte, San Francisco. 4 Stunden später. Ach so, das war 4 Stunden vorhinein. Okay, gut zu wissen. Das Spiel soll ja net lang gehn, was ich so weiß. Ich hab keine Ahnung. Na ja, junger Mann, wenn ich Schulden gemacht hab, stell mich aber net so selbstbewusst hin, da scham ich mich lieber an deiner Stell. Einen Wagen wählen. Signature Edition. Oh, Baby. Nissan. Need for Speed Edition. Shelby. Na ja. Nehmen wir Bumblebee. Also, na gut, okay, typisch, da, ja, ist ja alles noch gesperrt. Wir werden den nehmen. Mal schauen, was kommt. Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Das Rennen beginnt. Na wirklich? Ich glaub, jetzt kommt noch was. Ladezeit, Ladezeit, Ladezeit. Ich hoff, du hast zum Laden Zeit. Na gut. Jack? Bist du bereit? Geladen und in Sicherheit. Über 200 andere Fahrer und mehr als 3000 Meilen Asphalt trennen uns von New York. Das hört sich gut an. Wir sind dabei. Schnell nach Nob Hill oder du verpasst den Start. Fahre nach Noob Hill. Nob Hill. Na bitte, jetzt wissen wir das auch. Echo 2-1, die große Anzahl exotischer Wagen im Bereich von Nob Hill. Ist eine 1022 geplant? Ja, bitte was? Ach so. 50, werden jede Minute mehr. Solltet Ihre Einheiten bereit. Na dann, wenn's immer mehr werden, warum net? Du, mein Gott. Okay, also das ist ganz klar eine Art Straßenrennen. Schickt schnellstmöglich Verstärkung. Verstanden, mehrere Einheiten sind unterwegs. Hallo, Polizei. Hier bin ich. Sauber überholt. Na bitte, Gorsche, hörst, wenn ich sauber überholt hab, das ist ja ein Wahnsinn. Ja, net da. Also sicher murksen den Bullen, wirklich. Na. So was darf ich mit meinem Steuergeld bezahlen. Alpha 2-2 vor Ort. Schickt lieber noch mehr Einheiten. Wir sind 20 zu 1 in der Unterzahl. Wow, 20 zu 1. Also die Wette steht gut, gell? Sicher. Jack, du musst Las Vegas in den Top 150 erreichen. Alles klar. Wahnsinn! Erreiche Las Vegas! Yippie! Ja, das weiß ich net, wo die alle herkommen. Na wirklich? Scheiße. Die Cops sperren die Stadt ab, Jack. Du musst da raus, sofort! Mamachi, sag uns bald Babachi. Uah. Verkehrskontrolle. Verstanden, richte Ringsperre ein. Stand by. Stand by? Dass sowas gibt, du Arschgeweih. Ah. Alpha 2-1, können wir Unterstützung leisten? Nö. Team Code 3, Verfolgung eines orangefarbenen Zonta. Die machen grad a Kaffeekränzchen. Deswegen geht's net. Schad eigentlich. Einheiten 1096 beenden und nächste große Kreuzung besetzen. Gesamten Verkehr stoppen. Alles stoppen. Alles stopfen? Echt? Na gut, wer Durchfall hat, sollte sich ein Löchle zustopfen, damit's net ärger wird. Das wird sonst a Sauerei. Keine Straßensperren durchgeben. Fahr zur Brücke! Alles klar. Was, zur Brücke? Dass ich mich nicht bücke. Charlie 2-1, könnt ihr uns helfen? Negativ, negativ. Hab hier einen extrem schnellen M3. Definitiv ein Street Racer. Geh auf Code 3. A Street Racer, ich bin ja Pensionist beim Autofahren, heißt bitte, Gorsche. Hat denn diese? 1059, der ist frei. Einheiten aus anderen Bezirken kommen dazu, Standby. Hat denn diese Karre kein Nitro? Na, herzlichen Dank, Gummiband-KI. Toll! Ja, danke, Gummiband-KI. Wirklich wahr, heißt. Ich hasse sowas. Haha. Hast dich selber aus dem Verkehr gestodelt, du dummer Hund. Situation ist außer Kontrolle. Wo? Hui! Ankunft in einer Minute, Standby. Standby, du Arschgeweih. Wortwörtlich, hat er ja gesagt, oder? Achtung, haben wir einen schwarzen M3 außer Kontrolle. Position halten, Position halten! Juhui! Also. Hä? Was war jetzt? Fahrerstufe 2. Nitro wurde installiert. Ja, holla die Waldfee. Der Run fortsetzen. Wieso, haben wir die Zielzeit nicht erreicht, oder was? Aktuelle Position 205. Ach, so funktioniert das in dem Spiel. Okay. Also auf gut Deutsch gesagt, müssen wir ein bissel Gas geben, ne? Hätt ich gesagt. Spiel? Also, der lädt noch. Na gut. Na, wie gesagt, ich hab von The Run absolut keine Ahnung. Ich weiß nur von der Review, ich hab's noch nie selber gespielt. Und der Ronny hat gemeint, irgendwann einmal, dass die Switch-Version komplett anders ist als wie das, was sonst gibt von dem Spiel. Ich spiel's jetzt grad auf der Xbox 360. Las Vegas in die Top 150 erreichen. Was? Sprich lauter! Las Vegas, Top 150 oder wir sind raus. Okay, verstanden. Ja, das werden wir wohl irgendwie hinkriegen, oder? Wir sind ja nur 100 Plätze davon entfernt. Im Rennen überholen. Musst du eine bestimmte Anzahl von Gegnern umbringen. Du kommst bei The Run nicht weiter, wenn du die geforderten Ziele nicht erreichst. Indem du Gegner überholst, sammelst du XP durch die wiederum. Okay. Ja, ist mir das aber wurscht. Unsauber, sauber überholt. Ich hab leider keine Zeit zum Popo abwischen. Tut mir echt leid. Ja. Hey! Junger Mann, schön hinten anstellen, gell? Weißt du, wie das ist? Na holla die Waldfee. Ja, das war ein Totalschaden. Ne, nicht wahr? 10 Positionen gut machen. Okay. Na dann, viel Spaß mit der Gummiband-KI. Ich hab eh schon gesagt, wenn ich unsauber überhol, is mir das aa wurscht. Ich hab leider kaa Zeit zum Popo auswischen. So. Wo is denn der Nächste? Ja, ja, typisch Gummiband-KI. Naja. Ja, danke, du Aasgeier. Das is jetzt aber net dein Ernst, oder? Da muss ich das schaffen. Da muss ich das als Erstes durchschaffen, dass ich net weiter, sonst komm ich net weiter. Okay, warum net? Naja. Auch ein Grund, warum ich über all die Jahre keine Rennspiele mehr gespielt hab. Na gut. Jeder wie er will. Probieren wir's halt eben nochmal. Wart einmal, ich muss noch mal kurz a bissel leiser dran, weil sonst haut's mir die Ohren aussi. Macht 10 Positionen gut. Hätt ich schon mal erwähnt, dass ich diese Gummiband-KI hasse? So. Aha. Okay, so kann man natürlich auch bestrafen. Ups. Man merkt, glaub ich, gell, dass ich schon lang kein Rennspiel mehr gespielt hab. Rollenspiele machen langsam. 5,5 Kilometer noch. Super, wie soll das gehen? Und dann soll ich noch sieben Autos überholen. Naja. Wenn es das Spiel so will. Drei noch. Das sind die drei da. Sauber, unsauber. Mein Gott, na. Immer diese Klischees mit der Toilettenspülung. Upsa! Danke, scheiß Gummiband-KI. Ehrlich wahr, herst. Perfektes Rennen, ja, das freut mich fürs Rennen. Der Run fortsetzen, ja. Interstate 580. Du fährst in The Run nicht immer nur gegen Konkurrenten, manchmal musst du einfach nur verlorene Zeit gutmachen. Erreiche jeden Kontrollpunkt, bevor die Zeit abläuft. Je mehr Zeit auf der Uhr verbleibt, desto besser ist dein XP-Bonus. Na bitte. Mach Zeit gut. Na ja, wenn's das Spiel so will, kein Problem. Beeil dich, du Penner. Beeil dich, du Penner. So. Danke, du Penner. Setz en Blinker das nächste Mal. So. Düt, düt. Hui, hui. Wie im pfeilschnellen Flug. Ups. So, da ummer. Wie viel hat sich das Nitro schon aufgelohnt? Willkommen bei The Run. Wir werden die erste Ausgabe für da beenden. Und das nächste Mal werden wir uns weiter durchquälen. Ja, also bis dann und ich hoff, du bist das nächste Mal dabei. Baba.